Frauen können Kinder kriegen. Das ist so der elementarste Unterschied zu den Männern. Es gab die letzte Zeit viel zu lesen über Mutterschaft in den sozialen Netzwerken. Eine Dame, die sich im späten Alter entscheidet, mehrere Kinder zu kriegen, und Frauen, die es bereuen, Kinder zu kriegen und auf einmal darüber reden. Also ganz viele reden dann auf einmal dann auch drüber. Ja, ich glaube, die Empfindungen von Eltern sind nicht so unterschiedlich, allerdings den Kindern gegenüber. Ein Text, der nichts mit meiner Mutter zu tun hat, aber auch ein bisschen für sie war. Von zu Hause mitnehmen. 1. Ich packe meinen Koffer. Warum sollte ich Mehl kaufen, wenn noch ein halbes Pfund im Schrank steht? Warum Einkaufslisten schreiben, wenn ich mir doch ausdenken kann, was ich packen könnte, schnell, schnell, wenn heute Nacht das Haus in Flammen aufgeht? Ich könnte vorbereitet sein. Zieh ordentliche Unterwäsche an, Kind, sagte Mama, wenn dich der Bus überfährt. Sie meinte natürlich nur ganz leicht überfährt, anrollt, ankatscht, dann ganz ein bisschen, genauso viel nur, dass es für eine kurze Krankenhausstippvisite reicht, eine, in der man in Unterwäsche begutachtet wird. Aber nur so wenig auch, dass Mütter sich keine echten Sorgen machen müssen, außer denen über ihren Leumund wegen des Lochs im Schlüpfer ihres Kindes. Warum schläfst du denn im Schlafanzug und Socken? Würdest du fragen. Das machst du doch sonst nie. Und ich würde sagen, keine Sorge, ich rette dich auch und die Fotos und das Nudelsieb. Das Nudelsieb, würdest du fragen? Ja, sagte ich dann. Es war das Erste, das wir hatten in dieser Wohnung, und es war ein guter Anfang, finde ich. Hast recht, würdest du sagen und bestimmt ganz beruhigt einschlafen. Loslassen können, würde ich denken. Und dass wir das Beste immer dabei haben, sowieso. Und dann würde ich träumen. Erinnerungen an Schulbusse und wie Mama uns das Nudelsieb schenkte. Ich habe noch nie von meinem Pass geträumt und finde mich vorbereitet. 2. Ich packe meinen Koffer. Da muss kein Wort auf das Post-it am Kühlschrank. Längst ist alles gesagt. Da muss kein Wort aus dir raus eines Nachts, wenn kein Blick mehr danach fragt. Und drinnen im Kühlschrank gefrierbrand hinter eisigen Augen die Wand. Wenn Blicke töten könnten, Wörter noch viel mehr. Wir schweigen an den richtigen Stellen, es halt sonst zu sehr. Ich packe meinen Koffer, solange das Haus noch steht. Es bröckelt um uns rum. Ich packe ein paar CDs und Bücher, Kleider, Cremes, ein Nudelsieb und verlasse das Haus mit meinem Bündel voller Sachen wie ein trauriger, ein ehrlicher Dieb. Loslassen können, würde ich denken. Und dass wir das Beste immer dabei haben, sowieso. Und woanders würde ich irgendwann träumen von 4 Füßen und einem Nudelsieb, die in einem Sprungtuch landen, da war aber keins. Und ich träume und packe meinen Koffer und lege eins rein fürs nächste Mal. Und am Tag drauf kaufe ich Mehl und backe einen Kuchen, der nach zu Hause schmeckt und nach Mama und ein bisschen auch nach aufgehoben in gestopfte Unterwäsche. 3. Ich packe meinen Koffer. Er ist längst fertig und steht seit 2 Wochen im Flur. Es ist ein Schlafanzug drin und Sockenpuder, Cremes, ein Buch. Ich habe nicht nur einen Koffer gepackt, sondern gleich ein ganzes Zimmer. Mit Vorfreude und Spieluhr, mit Liebe und mit Mobile. Ich packte meinen Koffer und wartete, bis ich ihn ins Krankenhaus mitnehmen durfte, in ordentlicher, in riesiger Unterwäsche. Du bist jetzt 15 Jahre da, ohne Spieluhr und das Mobile, aber immer noch im gleichen Zimmer. Und manchmal sagst du, Mensch Mama, lass mal gut sein. Du kannst nicht überall ein Sprungtuch hinhalten wollen und mich retten, ich schaff das schon. Und ich pack dir einen gedachten Koffer und stell ihn einfach in den Flur. Loslassen können, würde ich denken. Und dass wir das Beste immer dabei haben, sowieso. Und ich wünsche dir schöne Träume, dass du irgendwann an den Koffer denkst, ihn öffnest, eine Erinnerung findest an eine Spieluhr und dein Mobile. Und wenn du mal nachts durch die Stadt läufst wie ein trauriger, ein ehrlicher Dieb, dass du weißt, wo du schlafen kannst.